Ich bin der Marius, ich bin 9 Jahre alt. Ich komme in die dritte Klasse und meine Hobbys sind Skifahren, Schwimmen, Biken, Schwingen und Fernsehen schauen. Und natürlich singen bei den Schweizer Kiddies. Beim Schwingen, das ist ein sehr fairer Sport, wo man, wenn man in den Ring hineinkommt, einander die Hand gibt. Und das Ziel ist von diesem Sport eigentlich, dass man den anderen auf den Rücken legt. Ich zeige jetzt ein paar Schwünge. Der erste, den ich zeige, ist der Bärendruck. Hier geht es eigentlich darum, wenn der andere, der Partner von mir, näher kommt, nehme ich die Hand, die an der Hose unten ist, am Hosenbein, nehme ich weg und gehe ans Handgelenk und dann drücke ich den anderen hinten runter ins hohle Kreuz und dann kann er sich nicht mehr heben und geht hinten runter. Und der zweite, den ich zeige, das ist der Hochschwung. Dort geht es eigentlich darum, dass man das andere Hosenbein hinten nimmt und dann zieht man eigentlich das Hosenbein weg, als Bein in der Luft sind und dann kann man ihn runter am Boden tun. Die Hühner kuppen im Stall umeinander. Und der, was meine Partnerin gerade macht, das ist der Kurz. Und wenn man fertig ist, steht man auf, gibt man einander die Hand und dann tut der Gewinner im Verlierer den Rücken abputzen. Und das Tolle daran ist, dass jeder, auch wenn man Letzter wird in der Kategorie, einen tollen Preis bekommt. Mein Singvorbild ist der Marc Traufer. Ich schlaf so gut mit meinem Kuschelbär. Er ist auch mein bester Freund. Ich erzähl ihm gern ganz viel von mir, was sonst niemand weiß von mir. Traktor fahren, Meise pflanzen, Rössli reiten. Acht Kiddies geben Gas und das auf Mundart. Hallo Schweiz ist das erste Album von den Schweizer Kiddies. Poppige Lieder für Klein und Gross auf 2 CDs mit Playbacks und Text im CD-Büchli. Jetzt im Handel, online und digital erhältlich.